So, hallo. Heute bin ich mal in Ottmarsheim in der Gartenstraße und schaut mal, das hier ist der ehemalige Pfarrenstall. Der Friedrich Nägerle, der war Pfarrerwärter. Du musst erklären, was ist ein Pfarrer? Das war ein nicht kastrierter Bulle. Und da hat man die Kühe, am Decker hat man in der Pfarrerstall nominiert. Und da stand da 3 Pfarren. Ja. Die haben sie dann immer abwechslungsweise genommen. Ja, war immer ein bisschen ein gefährliches Geschäft. Aha. Da haben wir die Kühe in so Zwingenei dort und sind auch tief gestanden, dass der Fahrer nicht so hoch springen hat. Der Fahrerwasser hat ja die Fahrer rausgeführt in den Deckraum da. Und mir hat auch, wenn sie beim ersten Mal nicht prächtig wurde, dann ist man das zweite Mal auch wieder gekommen, wenn sie wieder drin war. Ja, wahrscheinlich wundern sich jetzt ein paar von den Zuschauern, die mit Landwirtschaft noch nie was zum Tun hätten, die denken, eine Kuh gibt immer Milch von allein. Nee, die hat ja eine Druckerphase, vielleicht so 6, 8 Wochen vor dem Kalben. Da stellt man sie Drucker. Erst einmal gibt sie immer weniger Milch. Neumilchig, wenn es kalt geboren ist, gibt sie am meisten Milch. Und es wird noch immer weniger. Und am Schluss gibt sie vielleicht noch 4, 5 Liter am Tag. Und dann lässt man es noch trocken stehen. Beim Kalbern schießt die Milch ein. Bei uns kleinen Bauern war das sehr wichtig, dass die Kuh jedes Jahr ein Kalb gekriegt hat. Schon wegen der Milch. Da, Hanna, war ja bei euch im Hof Ja, der Karl Adelhelm, oder? der Karl Mit dem Adelhelm, Pfarrer. ja. Rudi Adelhelm, sein Vater. Ja. Und er war Pfarrerwärter lange Zeit in Othmarschen. Und er ist mit den Pfarrern noch immer wieder spazieren gelaufen, weil die sind ja immer bloß da angebunden gewesen im Pfarrerstall. Und da ist immer dann ausgelaufen zu uns, dann ist er im Hof im Kringel mit den Pfarrern rumgelaufen. Die sind halt so Riesenbullen gewesen, die Pfarrer. Ah ja. Also der Rainer Bold hat mir mal erzählt, an Ostermorgen ist er aufgewacht, weil ein unsägliches Geschrei war. Und dann hat er aus dem Fenster rausgeguckt und hat gesehen, dass im Vorgarten der Pfarrer der Wärter unter den Vorderhof gehabt hat und auf den Nei gequetscht hat. Und dann ist er runtergerannt, hat den Pfarrer am Schwanz gepackt und hat sich mit den Füßen in die Flanke gestellt, um den irgendwie ablenken, dass er weggeht. Und dann sind ihr auch rumgerannt gekommen und dann hat er da der Karl Adelhelm nochmal unter rausgezogen. Ja, das ist dortmals ist ganz schlimm gewesen. Da hat man geglaubt, der hat einen zusammentrippelt so. Und von da ab haben wir als Kinder noch immer Angst gehabt, wenn er mit den Pfarrer spazieren gelaufen ist. Ah, er ist trotzdem weitergelaufen mit mir. Ja, er hat sich bewegen müssen, hat er halt gesagt. Die sind Naja, stimmt schon auch. Wie viele Pfarrer hat es denn gehabt? also 2, 3 sind nicht einmal da gewesen, aber meistens 2. Also ein Pfarrer, der war ja eigentlich auch, sagen wir mal, ein bisschen teuer, oder? Hat den Gemeinde dann gehabt für alle? Gemeinde, ja, da hat man das zahlen müssen, wenn man also eine Kuh zum Pfarrer da hat. Ja. Das hat Geld gekostet und das hat dort die Gemeinde gekriegt und der Pfarrerwärter ist auch von der Gemeinde gezahlt worden. Ah ja, gut. Okay, wie viele Kühe habt ihr so gehabt? Also wir haben am Schluss, also wo wir noch schon verheiert gewesen sind, haben wir immer so 8 Kühe gehabt. Aha, Aber da sind sie noch schon besamt worden, da hat es schon keinen Pfarrerstall mehr gegeben. da ist der Tierarzt gekommen, Da ist der Tierarzt gekommen. das war nicht so gefährlich. Nein. Und für euch weniger Geschäft. Ja. Hast du ja mit der Kuh nicht raus müssen? Ja, gerade. Und das ist so, manchmal ist es auch, entweder ist es spät gewesen, dass man in den Pfarrerstall gegangen ist, dann sind sie nicht mehr rindrig gewesen. Dann hat es nicht geklappt. Und dann hat es nicht geklappt, dann hat man noch wieder warten müssen. Das ist halt auch eine gewisse Zeit, meistens so 3, 4 Wochen auch gewesen. Die Tierärztin hat man noch angerufen, die ist rindrig und dann ist er gekommen. Entweder, wenn man morgens angerufen hat, ist auch oft Mittag oder Abend geworden, bis er gekommen ist. Ja. Danke, das ist ja jetzt interessant, weil heute ist das alles Ist das weit weg nicht von mehr? uns. Ja. Ja, also dann, tschüss. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.